Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zum seit langem wieder Star Stable Video. Ja, es ist wieder soweit, ich mache wieder YouTube. Yay! Genau, ich mache heute einen kleinen Level Talk und erzähle ein bisschen, was so los war, wieso ich mit YouTube aufgehört habe oder sprich einfach pausiert und was sonst so los ist bei mir. Also, wieso habe ich YouTube pausiert? Weil, mir ist aufgefallen, dass Star Stable, seit ich YouTube mache, einfach nicht mehr das Gleiche war, irgendwie. Jedes Mal. Wenn man etwas einsammelt und genau dann will springen, springt das Ross nicht. Also, das ist jetzt der dritte Versuch, den ich hier aufnehme. Aus irgendeinem Grund sind die anderen beiden Versuche einfach nicht gut geworden. Wieso habe ich mit YouTube pausiert? Weil ich habe gemerkt, dass Star Stable einfach nicht mehr das Gleiche war für mich. Also ich habe nicht mehr so Freude daran gehabt. Ich habe mich nicht mehr so auf den Mittwoch gefreut, so wie ich es sonst immer hatte. Und ja, und das ist ein Grund. Und der andere Grund war, mir sind die Idee für die Videos ausgegangen. Ja, es war ein bisschen extrem gewesen, jeden Tag ein Video aufzuladen. Hat ein bisschen Druck gegeben und alles. Und jetzt reduziere ich es einfach ein bisschen. Und bin wieder top motiviert. Und genau. Das ist so der Grund, wieso ich pausiert habe. Und ich habe jetzt schon länger überlegt, um wieder weitermachen, habe es aber irgendwie nie gemacht. Und jetzt mache ich es einfach. Ganz spontan. Ich mache meine Videos eigentlich immer spontan, also ich das praktisch nie vorbereite. Also ich habe zwischendurch ein paar private Level Talks aufgenommen, so wie ich es eigentlich immer wieder mal mache. Also ich weiss nicht, ob ich jemals erzählt habe, dass ich mal Katzen hatte. Die habe ich jetzt ein bisschen über einen Monat nicht mehr. Ich musste weggehen aus persönlichen Gründen. Und dafür habe ich jetzt wieder einen Hund. Also was heisst wieder? Ja, er ist super süß. Er ist ein bisschen größer als ein Chihuahua, ist aber keiner. Und ja, im anderen Video gehe ich dann mehr drauf ein. So, was für eine Rasse das er ist und was er so kann und alles. Genau, aber da werde ich jetzt nicht zu viel verraten. Einfach nur, dass ich jetzt einen Hund habe. Juhui. Ja, der Video wird jetzt nicht allzu lang, weil ich habe eigentlich jetzt schon über alles geredet, wo ich da wollte reden. Also nochmal zusammengefasst. Wieso habe ich mit YouTube aufgehört? Weil es einfach nicht mehr das Gleiche war. Star Stable hat nicht mehr so Spass gemacht damit. Aber jetzt nach der Pause bin ich wieder frisch motiviert und alles. Habe ein bisschen darüber nachgedacht und denkt, ja, es wäre toll, zum wieder weitermachen. Und ja. Und wir sind eben, wie gesagt, die Idee ausgegangen. Aber mal schauen, ob mir da sonst noch etwas in den Sinn kommt. Ich mache das Rennen noch fertig und dann beende ich das Video beenden. Vielleicht kommt mir in der Zwischenzeit noch etwas in den Sinn, wo ich noch darüber reden kann. Oder auch nicht, je nachdem. Ich hoffe, mit der Einstellung vom Mikrofon stimmt alles, weil ich habe jetzt seit langem wieder das, was ich jetzt da... Was? Ups, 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 was wird das? Genau, ja, meine Logik. Ja, ich habe jetzt in der Zwischenzeit ein anderes Headset benutzt, das nicht so eine gute Qualität hat, leider. Und jetzt bin ich wieder auf meinem alten und es scheint wieder zu laufen. Es hat zwischendurch ein bisschen Probleme gemacht. Ja, dann gebe ich die Rennen noch schnell ab. Genau, das war jetzt ein kurzes Update-Video gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen und vielleicht freut ihr euch, dass ich wieder da bin, vielleicht auch nicht. Genau, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann! Ciao, ciao!